Hast du schon was getrunken heute? Auf jeden Fall zu viel. Zu viel. Komm hier, einfach mal rein. Weiter, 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 weiter. Oh, du frisst gerade das halbe Gerät auf, du. Oh, jetzt? Jetzt bin ich aber mal gespannt, was du hier geblasen hast. Ja, bin ich auch mal gespannt. 2,0 Promille. Tagesvollste. Ich denke, du solltest ein Wasser trinken. I'm sorry. Mach's gut, Hanna. Oh, Digga, Hanna, vorsichtig.